Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu Staffel 5 von The Long Dark im Überlebensmodus. Ich hab das ja schon mal irgendwann einmal erwähnt, vor geraumer Zeit. Sicher schon länger wie, naja, über ein halbes Jahr bestimmt schon her. Wenn wir diese Staffel 5 machen, habe ich gemeint, dass das ein Endlos-Let's Play wird. Und ein Endlos-Let's Play, aber in Abständen. Wenn wir mal 10 Episoden machen, dann machen wir mal 10 Episoden und dann wird wieder Pause eingelegt und so weiter und so fort. Ich habe mir Folgendes überlegt, das habe ich damals auch schon angedeutet. Ich möchte die Timberwölfe kennenlernen nochmal. Ich möchte mich mit dem Puma auseinandersetzen et cetera und sonstige Überlebensmechaniken. Hier in diesen Gebieten, sollten wir hier noch abrutschen, ist das auch kein Problem. Das Ganze wird etwas länger dauern. Sollten wir hier durchgehend abrutschen, ist es auch kein Problem. Denn ich habe noch ein Gebiet im Fokus, das ich noch nicht kenne, und zwar das durch das DLC dazu kam. Dort möchte ich auch mal hinschauen. Genau, ich kenne es nicht und ja, eh schon wissen. Gut, wo fangen wir an? Das ist jetzt eine gute Frage. Das ist jetzt eine sehr gute Frage. Weißt was? Wir werden die Gebirgsstadt nehmen. Da tue ich mir momentan am leichtesten. Aus dem einfachen Grund, hier herüber, wenn ich mich recht entsinne durch die Geschichte, kommen wir hier irgendwo rüber ins nächste Gebiet. Das müsste dann der Rätselsee sein. Und da können wir uns eine schöne Versorgungsroute so gesehen machen. Und den Rest sehen wir dann, wenn es soweit ist. Die zwei wichtigsten Routen werden wahrscheinlich für uns sein. Warte mal kurz. Gebirgsstadt, Rätselsee, das muss da rüber sein. Kurzen Augenblick. Ich schau hier noch mal rein. Rätselsee müsste hier sein. Und wenn ich relativ informiert bin, bitte nicht hauen, müsste hier herunter, am Bauernhof entlang runter, müsste es ins trostlose Marschland oder zur beschädigten Bahnstrecke gehen. Ich bin mir nicht mehr sicher. Ansonsten werden wir es sehen. Genau, ihr könnt's auch in die Kommentare schreiben. Ich werd's in der Zukunft mit reinarbeiten irgendwie, obwohl ich das eigentlich nicht mehr wollte. Eure Kommentare mit reinschreiben oder mit hineinarbeiten hat den folgenden Grund: Da zwischen Schreiben des Kommentars und der Aufnahme so viel Zeit vergeht, dass sich das fast wie, weiß ich nicht, anfühlt. Na, ist egal. Ich werde mir da irgendwas einfallen lassen, noch für die weitere Zukunft. Wir gehen jetzt mal in die Gebirgsstadt, bla bla bla. Wir werden mal wieder mal unsere Astrid nehmen. Genau. Ja, weniger Kalorien. Ich habe hier noch nichts, wie du siehst. Das habe ich alles noch nie gemacht. Und vielleicht, man weiß es nicht genau. Puma lassen wir aktiviert. Skorbut tun wir weg. Und den Händler tun wir derweil auch noch weg. Oder? Nee, weißt was? Wir hauen ihn einfach mal rein, wenn wir ihn finden. Finden wir ihn. Mal schauen. Ich habe jetzt schon so oft probiert und hin und her und irgendwie, weiß ich nicht, keine Ahnung. Wie lange kannst du überleben? Naja, bei meinem derzeitigen Glück nicht länger wie 10 Stunden. Weil dann gibt's wieder irgendeine Sache, die daneben geht. Ich kenne mich und wenn du fragst, ich werde mich bemühen, Sämtliches an Aufnahmen, die du siehst, Mittag, gute Zeit eigentlich. Ich werde mich bemühen, zwischen 25 und 30 Minuten zu bleiben. Denn dann ist das Ganze etwas schaubarer. Genau. So da. Weil 25 Minuten tun keinem weh. Kann man sich anschauen. Okay, ich muss aber eins gestehen. Ich hab so für mich mit dem Thema Stress etwas abgeschlossen. Mich hier. Oh. Toll. Naja, weißt was? Diese Hageputen da oben, die können ja noch etwas gedeihen. Und lass ma sie dort, genau. Einmal, zweimal, dreimal, viermal. Dreck. Ich hasse es. Ich warte eigentlich nur mehr auf den Revolver und dann probier ich's mit dem Revolver. Süß, aber sorry. Sorry, mein Kleiner. So, und jetzt müssen wir uns beeilen. Sonst werden wir Rehfutter oder Elchfutter. Ja, genau. Und ja, ich weiß, das mit dem Elch ist mir schon zweimal passiert mittlerweile. In einer Aufnahme für YouTube und im Privaten. Genau. Bisschen eine Zeitspanne haben wir ja noch. Wir sind ja hinterm Funkturm. Das heißt, Milton ist nicht weit von uns entfernt. Wir werden jetzt trotzdem etwas Gas geben oder uns etwas beeilen. Ein Beil. Auf das Beil bin ich ganz geil. Dann will ich bitte von den Entwicklern einen Kampfpanzer und eine Minigun. Genau. Oh, die Minigun bitte für den Bären. Genau. 30 Handgranaten für die Elche und ja, genau, so ein richtiges Kriegsspiel draus machen. Scheiß auf die Kälte, scheiß auf die geomagnetische Katastrophe, die sich hier ereignet hat. Das bedeutet Krieg. Genau. Ja, Mädchen, mach dir warme Gedanken. Weiß ich nicht, denk an ein Lagerfeuer, denk an, weiß ich nicht, so. Bitte nicht böse sein, aber da zieht's sogar mich zusammen. Diese süßen kleinen Knopfaugen, wenn sie dann das Leben aushauchen. Wenn's knackt, knackt's. Beeilen wir uns, wir haben zwei Hasen im Potte. I'll take it. Kanister. Herrlich. Ah, hier brauchen wir dann die Sicherungen, genau. Genau, da brauchen wir dann das. Wir richten uns gleich. I need to find some place to escape this cold. Wir richten uns gleich bei der grauen Mama zu Hause ein. Ja, sorry, ich verbinde das immer mit der Geschichte. Nur jetzt will ich hier mal weg. Ich hab zwei Hasen im Potte. Das gefällt mir gar nicht. So. Toll. Warte ein bisschen. Ja! Das weiß ich schon. Puh. Zu Hause zwei Hasen, also wir haben schon Glück gehabt. Oh, Wanderstiefel. Ausschauen tut's hier ein bisschen. Wir haben ja schon welche an. Ah. Ablegen. Ja, genau. Ah, die Hasen, die Hasen. Wo tun wir die Hasen hin? Sei's drum, wir tun sie derweil hier rein. Looks like this has been here a while. Na komm. Ach, Spiel, mach mich nicht deppert, heast. Na gut. Oh. Perfekt. Perfekt. Wir schauen gleich rüber in die Bank. Wir werden gleich die Bank debunken, wie man heutzutage so schön sagt. Ja, wohin mit dem ganzen Scheiß? Weißt was? Wir legen den Scheiß mal hier ab. Die 72 Bartflechten, wo tun wir die hin? Mehr da. Ja, wir müssen hier zusammenräumen und alles so weit herrichten, wie wir es brauchen. Sehr gut. Na, komm auf. Die 72 Bartflechten tun wir hierher. Genau. Rohrkolbenstängel, jetzt muss ich nur schauen, was wir hier als Dings nehmen können. 13 Steine, warte ein bisschen, machen wir's. Na, wir kriegen ja eh genug zusammen. Den lassen wir derweil, na, den nehmen wir mit, das lassen wir im Inventar, da haben wir auch nichts, ah, bla bla. Stoff brauchen wir. Den können wir derweil hier dazu reintun. Zedernholz lassen wir da. Das lassen wir da. Passt. Ah, herrlich. Na komm, Spiel. Aber bis jetzt möchte ich was wissen. Machen wir das. Toll. Was mache ich jetzt mit der Scheißdose? Die kann ich ja nicht brauchen. Jetzt ist sie eh weg, gell? My fingers feel numb. Mädchen, dir wird gleich was anderes taub werden, wenn ich dich zurücklasse. Ja, sorry, ich beeil mich jetzt ein bisschen. Hier ist nichts. Die Hasen müssen wir verarbeiten, Holz brauchen wir, bla bla bla. Genug zu tun. So. Autobatterie brauchen wir später oben beim Sender. Ich lass das mit Absicht offen. Ah. Ich lass die Motorhaube mit Absicht offen, damit ich weiß, was ich durchsucht hab. Erinnere mich daran, ah, hinter der Orgel ist nicht mehr viel zu gebrauchen, genau wie ich. Okay, passt, nehmen. Genau. Hinweis, die Kirche. Lassen wir auch offen. Yep. Sehr gut. Kofferraum. Null und nichtig, war nicht wichtig. Gut, hier hinein. Vielleicht finden wir hier etwas, was wir gebrauchen könnten. Ist das? Ah. Bisschen. Ich überleg nur gerade, man könnte doch glatt in der Bank auch übernachten. Ja, aber das haben wir zu wenig an. Der Kanaster kann nix. Nehmen wir uns auch noch mit. So. Da haben wir hier etwas. Nö. Aber das Tolle ist an diesem Modus, man kann hier schön speichern. So. Chips mit Blips. After a while Crocodile, da werd ich ganz geil. So, bitteschön. Stoff brauchen wir später zum Reparieren. Ich hoffe, wir finden den Revolver bald als möglich. Okay. Ich schau jetzt hier noch mal durch alles. Metallstuhl. Ist auch ganz cool. Stapel Papier. Da brauch ich doch glatt ein Bier. So, bitteschön. Schön. Ja. Ist auch nicht viel, aber dennoch. I think I can use this. Mein Schatz, das können wir gebrauchen. Zugegebenermaßen, ich werde hier in dieses Let's Play beziehungsweise in die fünfte Staffel werde ich ein paar Tipps und Tricks vom Tobi mit einarbeiten. Mal schauen, wie sehr ich die umsetzen kann. So. Ein paar habe ich noch im Hinterkopf. Und mal schauen, wie lang das gut geht. What have we here? Zeit vergeht zu schnell. Okay. Sehr gut. Hope nobody needs this anymore. Nö, das glaub ich nicht, Tim. Nö, das dauert mir jetzt zu lange. Das machen wir mal extra. Den stellen wir auch gleich nach vorne. So. mich jetzt ein bisschen beeilen. Da hammer alles durchgeschaut. Da brauchen wir Brecheisen. Well, this stuff will come in handy. Ja, das ist ein sehr schönes Handy, wie du sagst, mein Schatz. Ist da was drinnen? Nö. Behalten wir uns. Kommt dann noch vor. Genau. Den durchsuchen wir nachher. Da ist eh nix normal. Normalerweise ist in dem Safe eh nix drinnen, nix Weltbewegendes zumindest. Sehr schön. Schublade, da hammer da her, die Kassette tun wir hierher. Gewehrpatrone. Ich hoffe, dass das Gewehr nicht weit weg ist. Karton, Karton. This'll come in handy. Sehr schön. Okay. Toll, Ken, jetzt hast du alles in den Weg gestellt. Ach, du bist so ein Gümpel. Bitteschön. Buch. So da. Sehr gut. Nee, Darm hat Hunger. Und ja, diesmal durchsuche ich das Fach Nummer 5. Ich glaub, Fach Nummer 5 war's, gell, was ich damals übersehen hab. Toby und Nuka, ne? Ja, weißt du was, so viel Zeit hammer. Nur dann müssen wir wirklich rüber. Die erste Nacht werden wir nicht mehr viel machen. Wir werden sie aufbauen, zum Schlafen gehen, essen und dann am nächsten Tag nochmal raus. Milton möchte ich in kürzester Zeit abgearbeitet haben. Dass ich mich dann, ja, mal schauen, Richtung Bauernhof, Richtung Süden oder Richtung Südosten, Richtung Rätselsee. Schauen wir mal, wie ich das machen kann, will, wollen würde. Denn eins habe ich gelernt. Die Wölfe am Tag kriege ich hin. Die Aurora-Wölfe sind mir ein Rätsel. Und oben an dieser einen Brücke, da bin ich am Bären verreckt. Genau. Toll. Ach du meine Güte. Das ist nicht so schlimm. Ist nicht so schlimm, wie ich gedacht habe anfangs. Oh. Was braucht man? Ich würde das Kanada-Haus suchen. Gotta warm up somehow. Bla bla bla. Du wirst es schon überleben, mein Schatz. Ich lass dich schon verrecken. Nur keine Panik. Ein Verbändle. Na, ich glaub, am geschicktesten wird's sein, wir scheißen da jetzt nicht lang um und um und verbarrikadieren uns. Ja. Wo ist das Kanada-Haus? Das müsste hier herüben sein. Bingo. Ah. Das Kanada-Haus bietet ja auch einiges. Und hier hinten liegen Streichhölzer. Bingo. Wonder if I can drop any of this gear. Ja, ja. Aber weißt was, dann übernachten wir gleich im Kanada-Haus, ist auch kein Problem. Haben wir jetzt den Schlafsack überhaupt mit? Ja. I've never felt so cold in my life. Mal schnell hier alles durch. Wart a bissel. Haben wir nur eine? Gibt's hier überhaupt ein Bett? Aber hier wär die Temperatur geil. Weißt was? Sei es drum. Sobald wir Fackeln haben, werden wir die Fackeln nutzen. Hier wär aber das, was wollte ich jetzt grad sagen? Hier wär aber die Temperatur geil. Nobody needs this anymore. Und wenn wir hier jetzt nur noch was Schönes zum Trinken und Essen finden, dann bleiben wir diese Nacht gleich hier, weißt? Oder? Na, schwierig. What have we here? Das ist hier oben nichts. Ich stelle ja eh nicht viel Ansprüche. Aber wenigstens, ja, irgendwas halt, ne? Genau. So, sagte der, der sich einen Kampfpanzer für dieses Spiel wünschen würde. I could use this. Geil. Oh, geil, das kriegt sie heute. Wir werden uns trotzdem noch ins Kanada-Haus rüber vertschüssen. Sei's drum, dann brennt diese schöne Laterne noch ein bisschen. Diese Magnesiumfackel. Was liegt hier? Nichts. Okay. Nehmen wir mit, können wir zerlegen. Okay. Hierher. Reingeschaut. I'll take it. Sehr gut, 94 %. Ach, ist das schön. Na schau. Na schau, was da alles liegt, hörst. Na, steh auf, Mädchen. Ach so. Ja, du bist ja ganz schlau, meine kleine Properze. Buch. So. Socken. Du sollst die Socken einstecken, du. Maislinger Babyarsch. So, was haben wir hier? Nichts. Ah, Stoff. Rüber und einrichten für die Nacht. Getting a bit thirsty. Ja, ich weiß, dass du durstig bist. Wann bist du das nicht, mein Schatz, ha? Hosenscheißer. So, Kartoffel. Kartoffel, was ist hier herin? Geil. Ausschauren tut's hier. I'm not sure I can carry much more. Kannst du, du kannst noch mehr tragen, du willst nur nicht, weil du ein kleines, faules Stück bist. Sehr gut, schließen wir wieder. Ach, dieses, weißt, das ist halt so ein... Bisschen Platz brauchen wir. Ja, Musik, du brauchst jetzt nicht überdramatisieren. Hoppala. Ah, die Musik ist geil. Ich steh auf sowas. Buch 80 %. Ja. Nehmen wir mal die Holzkohle mit. Jetzt kriegt sie mal was zu futtern. Ja, Feuer machen. In der Sandbox, in der ich spiele, habe ich mir sagen lassen, in der Sandbox, in der ich spiele, in der gilt auch der Fortschritt des Charakters. Okay. Perfect. Weißt was? Ja gut. Wart a bissl, kann man das hier? Ja, das funktioniert. Danke, Tobi, für deine Tipps und Tricks, die ich mir abgeschaut hab. Ja, es hat halt ab und zu schon seine Vorteile, wenn man sich etwas abschaut. Kurzer Blick. Oder wenn man woanders zuschaut. Nur ist halt immer das Problem, ich will mich nicht zu viel spoilern lassen. Weil ich im Endeffekt ja doch immer ein bissl was dazulernen möchte. War hier nicht ein Stuhl? Ah, ich glaub, den haben wir schon auseinandergenommen, gell? 24 Minuten. Dann kannst du ruhig noch eine Fackel nehmen. Die legen wir hierher. Da haben wir derweil nichts herinnen. Vielleicht haben wir noch ein Buch. Das dauert 45 Minuten. I would drink. I would. Okay. Ich glaub, wir legen sie mal schlafen. Satt wär sie ja. Ich hau sie mal 12 Stunden hin. Ich brauch sie topfit. Perfekt. Gut. Das stellen wir gleich. brauch ich da? Ah, ich hab das eh schon mal gmacht. So blöd bin ich schon, siehst. I think I can use this. Geil. Jetzt ranzt sie uns gleich voll, sie hat en Durst. Ah, der is leer. Holzkohle nemmen. Man, this pack is getting kinda heavy. Ja, ja. Träum weiter, mein Schatz. Hammer durchgeschaut. Da waren mer dran und drin. Da hammer noch drei Schränke. So. Hundefutter. Ach, is das schön. Nö. I think I can use this. Socken. Geil. Aber weißt was, das is die Pilotfolge dieser Staffel, die machen mer e bissel länger. Sei's drum. I need some water. Schrecklich. Schrecklich, mein Schatz, schrecklich. Das ist ja wirklich eine Schrecklichkeit sondershausen. Schuhe. Die stellen mer da. Na, weißt was, die nemmen mer mit. Die können mer später zerlegen. Okay. Dann gleich rüber zur Mama ins... Wart e bissel, wie is denn das gang? I wonder if I can drop any of this gear. Ja, die Gier ist ein Schwein, ich weiß. Wir benötigen so viele Dinge noch. Unglaublich. Da waren wir ja schon drinnen. Aber hier noch nicht. Looks like this has been here a while. Ich weiß nicht, warum. Aber ich bin mittlerweile, wenn ich die Musik bei dem Spiel höre, so vorsichtig. Jetzt ist sie so voll, dass sie nicht mehr laufen kann. I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Doch, doch, kannst du. Mädchen, du bist schlimmer als dein Alter. Rein da. Ah, ist das herrlich. Zu Hause, hier werden wir uns das einrichten. So, wenn man das zu Hause nennen kann. Okay, die löschen wir mal. Ach so. Die Hasen müssen wir auseinandernehmen. Nein. Okay. Nehmen wir auch gleich auseinander, damit wir hier gleich ein bisschen Ordnung haben. Machen wir anders. Her damit. 1 Stunde 30. 3 Stunden. I can barely walk with this much gear. Kannst du. Klappe. So, Mädchen, aus dem einfachen Grund: Träumen von Natursekt, aber nichts tragen wollen. So. Hier, das wird unser Werkzeugschrank, oder wie man dazu sagt. Na, warte mal. Das gefällt mir alles nicht. Hier wollte ich eigentlich Platz schaffen. So. Ah, hier ist der Kasten. Den habe ich gesucht. Da ein bisschen was hier, ne? Ne, nicht wahr? Aber wir brauchen keine 200 Streichhölzer. Die reichen. Leder tun wir hier rein. Die tun wir hier rein. Das behalten wir uns. Da können wir gleich mal bald mal anfangen zu reparieren. Warte mal, wo könnten wir eigentlich das Werkzeug abstellen? God, I'd eat anything right about now. Ja, ja. That you're grieving.